das habe ich verpasst, Mist. Noch ein bisschen Raketen. Dies ist jetzt der Beweis dafür, dass ich kein Verbot dran gehalten habe. Aber es sitzt schon Silvester ohne Feuerwerk. Gehe mich jetzt den Leuten ausnahmsweise recht, die sich in Strang gehalten haben. Ich hätte ehrlich gesagt auch gern am liebsten geböllert. Wenn ihr mich fragt. Die Beweis ist unten wirklich weiß. Es hat auch geschneit in der Zeit. Die Beweis ist gut. Die Beweis ist gut. Die Beweis ist gut. Die Beweis ist gut. Okay. Das ist eine super geile Fontäne. da hinten. Okay. Was? Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank.